24 Angler. Yes, baby! 13 Angeltage. Alter, hab ich eben geschwitzt. 4 Gruppen. Guckt euch das an! 3 Zielfische. Dieser Biss. Eine Finalrunde ohne Ortskenntnisse. Und ein Pokal. Der YPC Bank 2023 wird präsentiert von Shimano, Closer to Nature, Closer to People, Hearty Rice, Feel the Difference und LMAB, Every Great Story Starts with a Cast. Hallo liebe YPC-Zuschauer! Frohe Weihnachten und herzlich willkommen zur 23. und damit zur letzten Folge des YPC Bank 2023. Heute finden wir heraus, wer sich die 3 Medaillen schnappt, welcher Angler mit dem Pokal nach Hause geht und sich YPC Bank Champion 2023 nennen darf. Obwohl Nace-Gründer Dustin Schöne mit seiner Ausbeute an Tag 2 überhaupt nicht zufrieden war, liegt er noch knapp vorne, was er allerdings nicht weiß, da die Spielstände seit Tag 2 nicht mehr durchgegeben wurden. Seine größten Upgrade-Potenziale liegen momentan bei den Zander-Größen und den Explorer-Punkten. Dustins engster Verfolger ist Titelverteidiger Toon van Ham von Westin. Der junge Belgier hat die Explorer-Punkte bereits gesammelt und bessere Zander als Dustin. Beim Hecht und bei den Black Bass-Größen liegt der Berliner jedoch vorne. Folglich könnte Toon hier die wertvollsten Punkte holen. Flo Hassenpflug von Stroft hat aktuell vielleicht noch bessere Karten auf dem Pokal als Toon. Er hat den zweitgrößten Hecht, den größten Zander, den größten Bass und könnte mit 30 Topwater-Punkten und den 30 Explorer-Punkten noch satte 60 Zähler holen, für die er nicht einmal große Fische bräuchte. Nach den bisherigen Fangergebnissen zu urteilen, klingt das absolut machbar. Patrick Marable geht als Underdog in den letzten Tag. Er hat als einziger noch keine Fullcard. Um nochmal ganz vorne anzugreifen, bräuchte er mindestens eine Zander, Upgrades bei Hecht und Black Bass und vermutlich auch noch die Explorer-Punkte. Die 20 Barbenpunkte hat bisher noch niemand der 4 Angler. Da diese offensichtlich schwieriger zu erreichen sind als erwartet, könnten sie am letzten Tag zu Big Points werden, sollte es zum Beispiel nur einem Angler gelingen, sie zu holen. Heute erfolgt der Startschuss zu Sonnenaufgang. Wir sind gespannt, welche Strategie sich die 4 für den letzten Tag des Turniers zurechtgelegt haben. Da ist tatsächlich immer mit Abstand die schlimmste Zeit am Morgen vorm Turnier. Warten. Man ist am Spot und jetzt dauert es einfach noch eine halbe Stunde, bis man angeln darf. Das ist wirklich die schlimmste Zeit, mit Abstand. Boah, Nervosität. Fragt sich, ist die Taktik die richtige, die man fährt und so weiter und so fort. Deswegen hoffentlich geht die Zeit schnell vorbei und wir können angeln. Sure is fish around. So a lot of bait fish in the shore here. Looks really nice. Guten Morgen zusammen. Ich darf hier gar nicht so laut sprechen. Wir sind gerade angekommen an einem neuen Gewässer, an einem neuen Spot. An dem See hier war ich noch gar nicht. Das ist der letzte Tag des YPCs. Ich möchte probieren, heute einen sizable, also maßigen Fisch hier aus dem See zu fangen, um mit Glück vielleicht noch meine Topwater Points voll zu bekommen. Deswegen ja, greifen wir hier mal an und schauen mal, ob was geht. Last day, now they count. We really need a big one. Let's go for it. Okay, wünscht mir Glück. Heute geht es vor allem darum, ein bisschen Fische abzugraden, aber auch darum, die Explorer Points zu sichern. Hoffentlich klappt es. Gestern war ein katastrophaler Tag für mich. Kann nur besser werden. Also, viel Spaß bei dieser Folge. Oh, ich bin so nervös, ihr glaubt es gar nicht. Guten Morgen, ihr Lieben. Tag 3, Finale. Unser letzter Tag zum Angeln. Ja, eure letzte Folge. Ich bin hier einen neuen Spot für mich. Hoffe, dass der den fehlenden Zander bringt und auch die anderen Fische. Ist volles Risiko. Ich war am Überlegen, ob ich an die Stelle fahren soll, wo ich schon den Zander, die besseren Hecht gefangen habe. Aber habe mich jetzt hierfür entschieden.
Hoffentlich war es der richtige Plan. Ich wünsche auf jeden Fall euch allen eine wunderschöne Folge mit ganz vielen Fischen von allen Teilnehmern und meinen lieben Mitanglern auch viel Erfolg. Hauen wir sie raus. Wir werfen einen kurzen Blick auf die Karte. Dustin beginnt an der Stelle, an der er an Tag 1 den großen Hecht fangen konnte. Der Zander ist sein erster Zielfisch. Auch Ton beginnt am Embalse de Garcia Sola an einem Spot, den er bereits am ersten Tag gefischt hat. Er hat es augenscheinlich erstmal mit Dropshot auf Bass Upgrades abgesehen. Flo nimmt mit einem gänzlich neuen Gewässer ganz klar die Explorer Points ins Visier. Er beginnt am Embalse de Sierra und möchte hier erstmal einen maßigen Bass fangen. Patrick startet an einer für ihn neuen Stelle am Oriana und wird es wohl zunächst auf den für die Full Card fehlenden Zander versuchen. Not the size we need though, but the bite was hard. At least the technique is working. A networm curl on the drop shot. First bass, but not an upgrade. Let's continue fishing. The bite was very hard, exactly at the wooden lump. Exactly at the wooden lump. Now we need a big one, come on, they are here, I'm pretty sure. Überall Fisch an der Oberfläche. Ich werfe das jetzt mal wie so Urzeiten ab und probiere hier viel Wasser abzudecken. Durch meinen Jighead, den ich jetzt drauf habe, kann ich auch so ein bisschen spüren, ist da Kraut, sind da Steine, Untiefen, flach, tief. Aber bis jetzt weder Kraut noch irgendwelche großen Untiefen. Es wird nur sukzessive tiefer jetzt, was ich gar nicht so schlecht finde. Man kann die Mäuler von den Fischen hören, so viele stehen hier an der Oberfläche. Ich weiß jetzt nicht, ob das ein gutes oder ein schlechtes Zeichen ist, ob die vielleicht wenig Sauerstoff haben. Man sieht die aus, sind alles U-Klein oder Lauben. Alle so fingerlang etwa. Oha, jetzt kommen hier die Boote in die Bucht gefahren. Der Spot scheint hier beliebt zu sein. Gerade kamen einheimische Spanier, die es nicht so toll fanden, dass ich jetzt hier stehe. Aber was soll ich machen? Wettkampf. Kann ich jetzt leider nicht für die frei machen. Aber ich bleibe hier auch nicht so lange. 20 Minuten, dann können Sie sich hier hinsetzen. Das war der 60er. So kann es manchmal gehen. Das wäre ein guter Start in den Tag gewesen. Schon sehr ärgerlich, oder? Fisch. Ist der Köder auch schon wieder raus. Venom. Warum auch immer, der hat sich gelöst hier vom Snap. Snap aufgebogen. Na Gott sei Dank ist er am Kescher geblieben, aber den messen wir oben, weil ich will nicht, dass er hier reinfällt. Guckt ihn euch an. Ein ganz schöner Zander. Kein Monster, aber ich glaube schon ein Upgrade. Über 0,5 ganz klar. 60. Davon brauchen wir noch ein paar mehr. Schon mal gut, dann hätte ich jetzt schon den zweiten 60. Der vorher war auch 60. Nicht so lange rumlabern. Den lassen wir wieder frei und versuchen hier schnellstmöglich noch einzufangen. Aber das ist doch schon mal ganz gut. Der erste zählbare Fisch des Tages geht an Dustin. Ein wichtiges Upgrade. Der Berliner kann seinen am Vortag geschrumpften Vorsprung wieder ein kleines bisschen vergrößern. So, der hat mir jetzt die beiden Bisse gebracht. 10,02. Ich habe gedacht, es ist noch nicht so viel Licht im Wasser. Jetzt natürlich schon ein bisschen mehr. Aber dachte so ein bisschen kontrastiger
ist ganz gut und es hat geklappt. Hat mir 2 Bisse gebracht direkt. Leider. Der erste verloren, dann hätte ich jetzt schon zur nächsten Aufgabe gehen können. Und zwar nochmal einen Bass upgraden. Naja, nicht so schlimm. Weiter geht's. Hier ist verdammt viel nix. Egal, ich kämpfe mich bis da hinten durch und wenn's... Also alle sind total geschockt, dass ich hier kaum Zander fange. Mit denen ich spreche. Ich weiß nicht, wie der kleine Kamerad das geschafft hat, aber ich habe jetzt hier vorne was plätschern sehen. Und da ist der große Stein hier vorne. Und da ist ein bisschen Wasser. Und da hat sich tatsächlich ein kleiner Sonnenbarsch wohl auf der Flucht vor einem Räuber versteckt. Jetzt schicken wir ihn in die Freiheit. Patrick sammelt Karma-Punkte. Mal sehen, ob er gleich dafür belohnt wird. Jetzt hoffen wir mal, dass ich den Fisch kriege. Das ist schon eine deutlich bessere Tiefe hier. Dann kämpfen wir uns mal weiter, würde ich sagen. It's still slightly too dark for sunglasses, actually. Oh, small one. Ja, Fisch ab. Ich denke mal, von den Haken bisher müsste es Zander gewesen sein. Ja, gar nicht mal so ein schlechter. Ja, Full Card. Wow. Hier ist sehr gerade. Ich versuche es auf Spannung zu halten. 58. Ciao, amigo. Nee, adios, amigo. Wir sind ja in Spanien. Oh, tut das gut. Also ihr erlebt eine Premiere von diesem Finale. Ich fange innerhalb der ersten 4 Stunden einen Wertungsfisch. Wieder war es der Rage Swimmer von Striking im Pearl Flash. In der, ich glaube 3,5 Inch sind das und 9,5 Zentimeter. Am leichten Foxfire Jig-Kopf, 7 Gramm. Ja, hat geklappt. Jetzt mal schauen, ob ich noch mal ein paar weitere fange. Ob da noch ein kleines Upgrade dabei ist. Weil wenn ich gerade hier Zander gefangen habe, will ich das noch mal ein bisschen ausnutzen. Weil selbst da können ein paar Zentimeter noch einen Unterschied ausmachen. In der Positionierung, weil ein 60er, 60 plus am Anfang wäre auch noch nice. Ja, und danach denke ich mal, werde ich doch nicht mehr diese mühselige Tour geben bis da hinten hin, weil das ist eher Zanderrevier, sondern dort auf Bass und Hecht fischen. Dies mache ich dann so, sagen wir mal, eine halbe, dreiviertel Stunde, vielleicht eine Stunde. Und wenn ich merke, dass da gar nichts geht, dann gehe ich noch mal an die Krautbänke vom ersten Tag und werde dort noch mal die Bass in Angriff nehmen. Wir werden sehen, ob dieser Plan weitere Fische bringt. In jedem Fall macht Patrick mit diesen Zander punktemäßig einen großen Satz nach vorne und liegt jetzt nur noch hauchdünn hinter Flo. In Schlagdistanz zu Ton und selbst das denn ist wieder in Reichweite. Okay. Too bad, only a small one. But a bite is a nice bite.
hört die Oberfläche richtig vibrieren, weil so viel Fisch ist. Jetzt ist die Frage, kämpft man sich hier weiter? Oder probiert man es nochmal woanders? Nützt nix. Ran an die Buletten. Weiter geht's. Hoppale. Das ist hier mal schwierig zu laufen, wa? Alles für den YPC! Rief er und weg war er. Wie sagt man so schön, es wird erst schlimmer, bevor es wieder besser wird. Oh, alter Schwede, ey. Oh, Baledi. Naja, bin ich schon mal auf Wasserhöhe. Ja, vielleicht wird es ein bisschen besser. Vielleicht. Vielleicht aber auch nicht. Oh. Na komm. Ich möchte jetzt die Morgenstunden, auch wenn die Sonne jetzt schon relativ hoch steht, noch mal schnell nutzen, um Topwater zu angeln. Weil den Bass kann ich auch noch upgraden. Hoffentlich klappt das. Und dann gebe ich dem Ganzen hier insgesamt maximal 3 Stunden, weil ich noch eine Stunde zu einem anderen Gewässer fahren würde, das ich aber unbedingt abangeln muss. Einfach um die Explorer Points zu kriegen. Ohne die Explorer Points gewinnt man hier, glaube ich, keinen Blumenstrauß. Deswegen ist das mein Plan. 3 Stunden hier, noch ein bisschen Zander, ein bisschen Bass und dann ab zum anderen Gewässer, an dem ich noch nie war, wo ich gar keinen Plan habe. Ja, hoffentlich kriegen wir da nur irgendeinen maßigen Fisch ans Band. Egal wie groß. Fisch. Oh, der ist groß. Sehr groß. Den muss ich kriegen. Sehr großer Bass. Sehr, sehr großer Bass. Fuck, ist der groß. Nicht springen, nicht springen, nicht springen. Bleib unten, bleib unten. Bleib unten, bleib unten. Jawohl! Oh, geil. Über 0,5. Warte, da. Oh, geil. 45er Topwater Bass. Yes! So habe ich mir das vorgestellt, gewünscht. Das natürlich sind wichtige, wichtige Punkte. Okay, schnell weiter angeln. Der darf zurück, der Gute. Anders als gestern geht Dustins Plan bisher voll auf. Erst ein guter Zander und jetzt der bislang größte Bass des Turniers. Ein weiteres gutes Upgrade. Patrick strebt unterdessen einen ähnlichen Zielfischwechsel an. Ja, man muss ja schon ehrlich zugeben, das Verbesserungspotenzial bei den Zandern ist bei mir da, aber nicht so riesig wie zum Beispiel bei dem Black Bass. Wo der kleinste, glaube ich, aktuell 34er sein müsste oder ein 36er, irgendwas um den Dreh, oder 37. Also mit 40 plus Fischen kann ich dann noch richtig viele ausrichten. Und deswegen sind die jetzt im Fokus. Und selbstverständlich die Hechte. 59 cm ist selbst für hier, denke ich mal, noch ein Baby. Und von daher, ja, ein bisschen habe ich noch zu tun. Let's try to do some power fishing in between the weeds here. It's still morning. Let's search for an active fish to target. Here. The scratched one from yesterday. It's a shallow running bass bite. I think that will be the key here. To keep slowly over these plants. To stay in the right area. And then we can catch a big pike also. The leader is still fine. That's okay. Ja, ich bin auch unsicher, ob ich eher in Richtung Boden fischen soll oder an der Oberfläche bleibe. Hier rauben zwar immer mal wieder Fische rein, die Fische stehen auch an der Oberfläche, aber manchmal stehen die auch ein bisschen tiefer, dann sinkt vielleicht mal ein angegriffener Fisch oder vielleicht ein verletzter Fisch auch mal zum Boden runter und dann sammeln die das unten nur ein. Deswegen, ja, bin ich noch am Überlegen, gehe ich hoch, gehe ich runter,
Aktuell fische ich schwerelos, lass den einfach so durchsacken wie so ein kranker Fisch oder verletzter Fisch, der so ein bisschen durch die Gruppe sackt. Ohne Gewicht. Und ja, da muss man mal gucken. Ja. Bass. Big bass. That might be a small upgrade, actually. Oh, I'm happy with this one. Maybe I'm over exaggerating and it's not an upgrade, but it's good to have a bite at least. On the crank, here is a straight edge. Yeah, it's an upgrade for sure. It's 30. Stop. It's 36. Wait. So, first upgrade of the day, 36 centimeters. It's not a huge upgrade for me, at least 4 points. So let's release him and continue fishing here. Let's try to catch a bigger one. Beautiful bass. Bye bye, buddy. Oh, yes, it's always good to have a bite in the morning. Okay guys, let me explain you something about the lure. This lure is called a bass bite. So the reason I'm taking it is, there's a lot of small bass here in the shores. Surely the bigger bass, they like to eat the small bass. So it's always the same story, try to match what they are eating. And that's what we're doing with this. And another important thing about the crank is, it can make them aggressive. And now it's not too warm, so they are still a bit in the mood to be caught. We can burn it, fish it quick and try to catch some more fish on it. Was für taffe Kerle die Flusskrebse sind, kann man hier schön sehen. Hier geht ja so wie ein kleiner Wasserfallrausche runter. Und dieser Kamerad, der muss sich anscheinend von da unten hier hochgekämpft haben. Und noch 1-2 Zentimeter und er hat es geschafft. Unser Reinhold Messner unter den Flusskrebsen. Dicker Fisch, dicker Bass. Ruhe, ist kein Bass. Adrenalin, ich dachte erst, das ist ein Bass, aber ist tatsächlich in Anführungsstrichen nur ein Hecht. Ich glaube, der bringt mir auch keine Punkte. Der wird so 50, 55 haben. Und los, zurück, Großer. Oh, okay. Schade. Ich dachte, das ist jetzt mein nächster 40 plus Bass. Aber, in Anführungsstrichen nur ein Hecht, aber die Aktion ist natürlich auch immer geil. So, weiter geht's. Auch wenn der Hecht Dustin keine Punkte bringt. Bei ihm beißt es und auch Ton und Patrick konnten schon Fische landen. Flo hat dagegen noch keinen Biss vermelden können, auch wenn gerade etwas am Haken zappelt. Was ist das denn? Oh. Oh, was? Zur Hölle. Oh, schaut euch mal das an. Ich habe hier gerade eine Laube gehakt und von der ist mal gar nicht mehr so viel übrig. Ist das krass. Oh, die lebt sogar noch. Oder bewegt sich noch, sagen wir es mal so. Das ist krass. Also die Raubfische sind hier. Das sieht mir nach einem Hecht aus oder irgendwas mit großen Zähnen. Alter Schwede. Naja, dann lösen wir die mal von ihrem Elend. Das musst du jetzt, glaube ich, nicht filmen. It's a small pike. Ah! There he goes again. Bite was very good. Boom. Oh, that was a strike. Ja.
It's a zander. What? It's an upgrade. Wow! It's a 60 zander. Just in between the weeds here. Crazy zanders. Zander on the crank. Put it nicely on there. 58. Yeah. 58. That's an upgrade. 58 centimeter zander. Quite a surprise on a very shallow crankbait, but we know they are crazy in these lakes. So let's release him. Crazy guys here. Oh, okay, let's continue. At least we are upgrading a bit today. That's good. That's what I like. Der Zander war ja schon mal cool, da gefangen zu haben. Das ist schon mal geil. Aber für den Rest war das vielleicht doch nicht so eine gute Entscheidung. Ich werde es noch, das Auto steht ja eh da hinten auf dem Weg dahin. Hier noch am Ufer entlang probieren. Vielleicht ändert sich meine Meinung auch wieder ganz schnell. Aber ich sehe es schon kommen, dass ich zur Brücke fahren muss. Heute Morgen 23% auf das ganze Hecht- und Barsortiment. Es gibt Routen, Rollen, Köder und mehr. Also kaufen, einfach kaufen, kauf unser ganzer Shop leer. Nur am 25. und 26.12. mit dem Rabattcode DANKE23 bekommt ihr sagenhafte 23% auf fast alles im Hecht und Barsch Online-Shop. Aber natürlich nur so lange, The Vorrat reicht. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Okay, das war gut. Du interessierst dich für die gefischten Produkte aus dem YouTube Predator Cup und möchtest sie im Angelladen in die Hand nehmen? Dann mach dich auf zu deinem YPC Megastore. In Trebur, mitten im Rhein-Main-Gebiet, ist das Gecachert Angelsport. Auf insgesamt über 300 Quadratmetern findest du über 16.000 Artikel, die zu einem großen Teil von den Mitarbeitern selbst genutzt werden. Im Erdgeschoss befinden sich die großen Raubfisch- und Friedfischprogramme mit vielen namhaften Brands. Wem das noch nicht reicht, der darf gerne die zweite Etage erkunden. Dort gibt es einen Extrabereich für Liegen und Stühle, Bekleidung, weitere Routen sowie ein großes Wallerprogramm. Bei einer Tasse Kaffee beantworten die fach- und ortskundigen Mitarbeiter gerne alle Fragen und stellen passendes Tackle und Köder für den nächsten Fangerfolg zusammen. Sauber und ordentlich nach Herstellern sortiert, ist das Lieblingsprodukt schnell gefunden. Tipps zu den umliegenden Gewässern gibt es beim Kauf der Angelkarten natürlich gratis. Ein Besuch bei Gecachert in Trebur lohnt sich also in jedem Fall. Die Adresse sowie alle anderen YPC Megastores findest du auf lmab.de. Oh, Fisch, Fisch. Nein, bleib dran.
Eieieiei. Nein, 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 nicht in die Steine. Ja. Oh, das wird ganz knapp. Oh, bin ich hier weggesunken. Ich hole mal das Board, das wird ganz knapp, Leute. Das wird ganz knapp. Ich glaube, da wird ein Zentimeter fehlen. Wir sind hier einigermaßen eben. Hier. So, der Fisch ist dran. Nein. Nein, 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 nein. Egal wie man es dreht und wendet. Er hat 29,5, da fehlt ein halber Zentimeter. Nein, scheiße, ich habe mir das schon fast gedacht. Oh, unverhofft kommt oft auf einen Einser Maps auf der Suche nach einer Barbe hier. Ein kleiner Schwarzbarsch, aber leider nicht groß genug. Ein halber Zentimeter größer wäre es gewesen. Mist, weg ist er. Mann, habe ich mich eingesaut. Ach, scheiße. Mann. Das ist jetzt wirklich ärgerlich. Wirklich ärgerlich. Ja. Again, big sand. I just told you you can catch a bigger one here, and this is a bigger one. For sure. Woo! That might be the 65. It's stuck with the crank. Okay. It's still very much wet. There's a straight area. That's a 60 for sure. Oh yeah, that's a nice one. It's 64. Yeah, we'll catch more here. I think there are more shallow. Wow, what a zander. Shallow on the bass bite. They clearly also eat the small bass. 64 centimeters, let's put it back. Wow, they're so aggressive here. I love fishing. Doppelschlag für Ton. 2 gute Zander bringen dem Western Teamangler richtig Punkte. Er bleibt Dustin damit dicht auf den Fersen. Sieht so aus, als hätte er den Dreh raus. Mal sehen, ob er direkt noch einen nachlegen kann. This is clearly the key. A small bass bite. Seems like the predators are hunting in shallow water for bass. So let's continue fishing. Try to catch a big one. So, für Popper hat mich das hier nicht wirklich überzeugt. Ein Bladed Jig, ja, ich habe es probiert. Ist ein super Köder, aber irgendwie ist nicht gerade das, was mein Gusto hat. Und ich kann einfach nicht nachvollziehen, dass ich auf dem Twitch Jerkbait noch nichts gefangen habe. Und deswegen muss ich das wieder probieren. Aber ich gehe eine andere Schiene und werde doch klassisch twitchen. Ich muss mich nur für die Farbe entscheiden. Komm. Clear Wakizabi oder Clear Baitfish. Das ist eine hübsche Farbe. Wenn wir jetzt hier einmal durch sind, würde ich nochmal zur Kurve gehen. Da natürlich nochmal werfen. Hier war es nie so richtig gut, ne? So, jetzt laufen wir wieder zurück. 2 Bisse nur, aber dafür ein 45er Bass auf dem Reaper in der Farbe, wo ich auch am Anfang gefangen habe, S10. Der 42er ging übrigens auch hier rauf. Und wenn ihr den zufällig in der Box haben solltet, achtet mal drauf. Der macht richtige Plop-Geräusche. Ein bisschen anders als andere Stickbaits. Das kommt durch die Rippen. Jetzt geht's zurück. Ich angel die Ecke noch mal aus, wo ich einen 45er hatte, dann auf Zander. Und dann müssen wir die Zeit checken, ob wir dann weitergehen, die Explorer-Punkte sichern. Wünsche mir Glück! Oh, da ist einer. Er war klein. Aber hier geht's wieder los. Schon so, dass hier immer mehr Aktion ist. Oh, da steht ein dicker Bass. Ja, der steht genau da. Kommt. Kommt. Weg. Er steht immer noch da. Könnte ein 40er sein. Der patrouilliert echt um diese Kraut herum. Steht immer noch da. Interessiert sich für den Topwater-Köder aber leider nicht. Ja, wie heißt es so schön? Fische, die man sieht, fängt man nicht. We need a very good day to
match up with the rest, or at least with Dustin. Let's continue fishing. I want to catch some more fish now. Fisch. Ja, schöner Fisch. Da ist ja der nächste Bass. Dann gucken wir, ob der ein Upgrade ist. Auf jeden Fall ein sehr starker Bursche. Aber ich glaube nicht, dass er ein Upgrade ist. Das werden wir mal gucken. Obwohl, 0,5. Siehst du es als Schiri? Okay, 38. Kein Riese, aber wieder ein kleines Upgrade. 38. Naja, langsam, aber stetig. Los, Großer, zurück mit dir. Nur ein kleines Upgrade, doch vielleicht ein wichtiges. Denn Verfolger Ton hat Blut geleckt. Yeah. Bass, surely. Another small one. Oh, it's not an upgrade, I think. No, that will not do it. Why are they always like... They're always curling the tail up. But I guess it's 34 again, huh? Cannot... It's not even touching. It's 34, so it's not a... No, I guess it's 34. Look. But it doesn't matter because it's not an upgrade. My smallest one is 34. Schwarzbarsch zu klein, um einen halben Zentimeter. Heute ist wieder vom Pech verfolgt, glaube ich. Mann, Mann, Mann. Mich nervt das mit den Explorer Points, ich will die haben. Oh, warum musste dieser Black Bass zu klein sein? Warum? Mein obligatorischer 1 Zander pro Tag. Das ist bekloppt, ey. Zander verseucht und ich fange davon nur Einzelfische. Ich meine, ich habe Überlegungen, wie es zum Beispiel an dem Spot an der Brücke besser funktioniert hätte. Dass ich halt nicht über Grund gejiggt hätte, sondern mehr im Freiwasser gefischt hätte. Aber ja, vielleicht werde ich es gleich in ein paar Würfen probieren. Aber jetzt geht es erstmal Richtung Auto. Weil wir fahren tatsächlich zur Brücke. Wieder. Ja, oh, verloren. Oh nein. Da steht er noch. Er war drauf. Da war schön zu sehen, was die Art, wie man den Köder führt, für einen Einfluss hat. 5, 6 Mal ganz normal über ihn rüber geworfen. Nichts passiert. Dann habe ich den so ein bisschen gepoppt. Ganz kleine Plop, Plop, Plop und dann kam er und hat sofort gebissen. Also Beweis dafür, dass Ändern der Führtechnik auch manchmal zum Biss führen kann. Logischerweise ist jetzt keine krasse Erkenntnis, aber es war cool, coole Aktion. War so ein 40er, den hätte ich schon gerne gehabt. Wichtige Punkte, aber egal, komm.
Big one. Whoa! It's a small pike again. Ah, and it's also full hooked. It's striked, but I guess it somehow managed to hook himself. There you go. Nice and easy. Oh, we are catching fish here in this area? Wow. It's really nice. It shouldn't take too long before we have a big one. Ein super praktischer Trick noch, gerade wenn man so dicht am Grund angelt. Ganz oft berühren die Haken Stein. Ich mache dann gerne so einen Test. Ich lege den einmal vorsichtig auf meinen Nagel. Und wenn er stecken bleibt, ist er noch scharf. Und wenn er einfach runterrutscht vom Nagel quasi unter leichtem Zug, dann ist er unscharf, also quasi stumpf. Und dann kann ich das empfehlen, immer so eine kleine Hakenfeile dabei zu haben. Einfach von hinten 2-3 Mal leicht über den Köder gehen. Kann man aus verschiedenen Winkeln machen. Und sofort ist der Haken wieder richtig scharf und wieder einsatzbereit. Und dann kriegt man auch wirklich mehr Fische, wenn die beißen, weil der Haken scharf ist. Deswegen immer einen Hakenschärfer dabei haben und griffbereit am Wasser. Flo's Haken ist wieder scharf, doch auch die Schotterpisten an den Ufern der Stauseen beherbergen einige spitze Gegenstände. Nachdem Dustin im Training einen platten Reifen beklagen musste, wird Patricks Auto zur Unzeit lahmgelegt. Auf dem Weg zum nächsten Spot fingen die Reifendruckleuchter an zu leuchten. Nicht schön, sicher ist sicher. Da irgendwo in der Pampa am Wasser, in der Einöde mit einer Panne liegen zu bleiben, ist fatal. Deswegen sind wir dann zu einer Tankstelle gefahren und haben direkt neben der Tankstelle Goodyear Reifen Reparaturservice gesehen und haben hier Stopp gemacht. Und tatsächlich, es war ein Nagel im Reifen. Ich gucke mal, ob ich den noch irgendwie bekomme, um den euch hinterher mal zu zeigen, was wir da eingesammelt haben. Ja, und so konnten wir noch eine schöne Pause machen, ein bisschen hier im Schatten chillen. Ich durfte noch mit 2 Hunden schmusen. Ja, kann man auch gut mitleben. So ist wenigstens die Zwangspause schön geworden. Spisos metalos do. Pum pami. Dono. La eso. Pum pam. Ah, très bien. Das war der Übeltäter. Ja, jetzt mal kurz Twitch-Bait, weil ich damit sehr gut Zander und Bass fangen kann. Ja, einen kleinen Bass habe ich am ersten Wettkampftag darauf auch schon gefangen auf dem Mad Max. So, das noch 5 Minuten und dann ab zu den Explorer Points, was ein High-Risk-Move ist, weil ich weiß überhaupt nicht, wie es da ist, war da noch nie. Ich habe ein bisschen was im Internet recherchiert, jetzt heute Abend, gestern Abend, aber sonst weiß ich überhaupt nichts davon. 4 Stunden für einen maßigen Fisch, hoffentlich kriegen wir das hin. In between the grass. Of course. That might be slightly bigger. Pike. Why are these big ones so inactive? There we go. Okay. Let's try to revive a bit in the car. It's really too hot. We have been fishing 4 hours, so the start was good as we expected because the morning bite was on, and now with high sun and no clouds, no wind, it becomes harder to catch them. But we are going to move to a new spot, and new spot is new chances. So let's go. Ich wollte so nett sein und habe gesagt 20 zum kleines Trinkgeld dazu. Und die haben das so verstanden nach dem Motto 20 Euro Trinkgeld und haben es dann auf 30 Euro aufgerundet. So kann man auch Trinkgeld auskosten, ne? Okay, let's go. On to the next one. Ich renne, Kameramann. Patricks Auto fährt wieder und auch Ton, Dustin und Flo wechseln den Spot. Momentan sieht es nach 2 Zweikämpfen aus. In der Mittagshitze duellieren sich Dustin und Ton um Gold. Der Berliner könnte dem jungen Belgier vor allem mit den Explorer Points das Leben schwer machen.
Ton würde Dustin hingegen schon mit einem Hecht von Mitte 80, einem Bass von Mitte 40 oder 2 glatten 40er Bass die Tabellenspitze abluchsen. Im Kampf um Bronze geht es noch knapper zu. Das liegt unter anderem daran, dass Flo heute noch überhaupt nicht punkten konnte. Er versucht es nun noch mal an einer neuen Stelle desselben Gewässers. Nachdem wir nur den ganz kleinen Barsch fangen konnten, haben wir jetzt noch mal einen Spotwechsel gemacht. Wir haben Schatten gesucht, den haben wir hier gefunden an der Mauer vom Damm. Den fischen wir jetzt gerade mal ab. Aber außer einem Zupfer und dann war der Gummi weg, fühlte sich aber nach nichts Großem an. Ist hier leider noch nichts passiert. Ich hatte mir deutlich mehr erhofft hier. War auch ein ganz schöner Abstieg hierher zu kommen. Oh, bin auch noch schweißgebadet bei der Hitze. Endlich wieder meine Angelei. Ich glaube nicht, dass es ein Upgrade ist. Aber selbst wenn es kein Upgrade ist, es ist Fisch. Aber 31,5 hilft nicht weiter. Also. Patrick ist drauf und dran, Flo zu überholen, denn seine Stelle an der Brücke scheint wieder zu liefern. Auch Ton möchte in der Tabelle klettern, dafür müsste er aber erst einmal das Wasser erreichen. Spain, so much fun. Google is making ways where there are no ways. It's very nice. So we had a pretty long ride to this spot. We only had one day to check spots, so I couldn't check all, but it's not reachable. It's not reachable from the shore, so we are going to check another spot 12 minutes away. So let's see if that is reachable. Sind jetzt hier am 3. Gewässer angekommen, wo ich die Explorer Points einsammeln will. Haben auch schon einen dicken Bass gespottet gerade, aber der hatte irgendwie Angst vor meinem Köder. Schlechteste Zeit am Tag auch, deswegen bin ich gar nicht so optimistisch. Aber wie schon gesagt, wenn man hier keinen Explorer Point holt, dann hat man, glaube ich, keine Chance auf den Sieg. Deswegen geben wir jetzt 4 Stunden Gas, den Rest der Competition, um einen maßigen Fisch hier zu fangen. Optimalerweise ist der dann so groß, dass auch gleich ein Upgrade bedeutet. Wir werden es sehen. Die Zeit rennt und der zweitplatzierte Titelverteidiger sitzt im Auto. Patrick hat nach dem schnellen Bass keinen Kontakt mehr und denkt über den nächsten Spotwechsel nach. Ich habe nicht so gute Gefühle mehr hier. Du auch nicht. Andererseits. Naja, bereut man es, wenn man hört, dass da hinten noch eine Krautbank kam. Aber ich fische jetzt nicht mehr jeden Meter aus. Wir blicken nochmal auf die Karte. Um die Explorer Points zu holen, ist Dustin nun am Sierra, wo sich Flo seit heute Morgen die Zähne ausbeißt. Tons Irrfahrt ist immerhin fast zu Ende. Er hat das Gewässer gewechselt und fährt zu der Brücke am Oriana, die Patrick soeben verlassen hat. Trotz Fischaktivität am Brückenspot macht er sich auf den umgekehrten Weg und fährt Richtung Norden zum Garcia Sol. Auf dem Weg begegnen sich die beiden. Hola. Hola. The road in that direction is not so nice to drive. I drove this road already several times, so know it quite well. So. Good luck then. You too. Yeah. Ciao. Bye bye. Yeah. Okay, so at least we are going to somewhere. That's good to know. What an adventure. We finally found a place a road to reach the area we want to fish. Now it's just really about going fishing. I think we can go on the rock down. Actually, this is a fishing spot for sure. Ton ist endlich am Wasser, doch auch Dustin hat die Fische im Visier. Oh, da ist ein sizable Bass. Der hat auf jeden Fall 30. Ah,
Der ist aber daneben, der ist gar nicht raufgeschossen, der ist geflüchtet, oder? Ah ne, da ist er. Da ist noch einer. Ich habe richtig Angst. Ne, der ist weg. Jetzt ist er rangeschossen und hat scharf gedreht. Er guckt, er guckt, er guckt. Mist, siehst du ihn noch? Er kommt, der Große kommt. Yes! Ja, das war eine geile Aktion. Ah. Ah. Da ist er. Oh, war das ein Kampf. Ich habe den gesehen, ist lang schon ganz langsam gezuppelt, auf den Boden geschliffen, mit einem Nethead. Bam! Geil. So, Measure Tape. Jawohl. Seht ihr es? Seht ihr es? Vorne dran. Und 31. Das sind 30 Explorer Points. Yes! Aber jetzt upgraden, weil ich glaube, das reicht immer noch nicht aus. Ist das die Vorentscheidung? Dustin fängt den maßigen Bass am neuen Gewässer und holt sich damit die extrem wichtigen Explorer Points. Sollte er jetzt noch einen großen Fisch für ein letztes Upgrade fangen, dürfte es fast unmöglich für die Konkurrenz werden, das noch zu kontern. Er läuft ein paar Meter und auch an der nächsten Stelle ist die Route direkt wieder krumm. Ach nein. Oh, und ich dachte, mein Bass. Es ist aber nur ein Hecht. Offen skirtet. Naja, egal. Hopp, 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 hopp. Stellt euch vor, das wäre der Explorer Point. Jetzt der nächste. Und ich hätte ihn so aus dem Kescher schwimmen lassen. Amateurhaft. Da ist er, so ein ja, 60er würde ich sagen. Der nächste Explorer Point. Also es gibt ja nur einen, aber zurück großer. Schade. Das ist unser neue Craw. Kommt nämlich noch zusätzlich zur der, die es jetzt gibt. Wird es eine neue geben. Hat mir den zweiten Biss jetzt hier gebracht. Naja, mal gucken. Weiter geht's. Ich habe mich jetzt hier an der Brücke gestellt, in der Hoffnung, einen dicken Bass zu fangen. Ich habe hier gerade schon... Oh. Yes! Ich glaube, es ist kein Upgrade. Aber die Fische sind aktiv. So, 40er. Geil. Macht so Spaß, diese Angelei. So, der darf zurück. Das sind noch mal 8 Punkte Upgrade oder so. Wieder auf die Craw, auf unsere neue. Am Skirted Jig auch nice übrigens. Schnur, schön Fluorocarbon FC2 von Stroft. Kann ich nur empfehlen beim Bassangeln. Super geil. So darf es weitergehen. Ach, reporten muss ich den. Ein kleines Upgrade für Dustin, doch noch ist das Ding nicht durch. Trotzdem beeindruckend, in welcher Frequenz er hier Wertungsfische fängt. Patrick ist derweil am neuen Gewässer angekommen. Ich bin jetzt wieder an dem Spot, wo ich gestern die Black Bass gefangen habe, in Garcia Sola. Ich habe mir durch den Kopf gehen lassen, dass selbst wenn ich die Barbe plus die Explorer Points kriege, komme ich auf Pi mal Daumen 680 Punkte, glaube ich. Und bin dann immer noch hinter Dustins Ergebnis vom ersten Tag. Also ich habe nicht mal ansatzweise da eine Chance noch auf den ersten. Und deswegen will ich einfach mal die letzte Stunde, eine halb knapp, dazu nutzen, möglichst viel Fun zu haben. Ein bisschen vor Frequenz zu fischen. Versuchen mit ein paar verschiedenen Techniken auf Bass zu fischen, mich da vielleicht auch noch abzugraden, wäre natürlich cool. Und euch noch ein bisschen mitzunehmen auf einer kleinen Bass-Session und hoffentlich noch das eine andere zu zeigen. Mal schauen, worauf sie reagieren und was ich euch zeigen kann. Zu viel versprechen möchte ich noch nicht, aber ich werde es versuchen. In dem Sinne, Route fertig machen und los geht's.
Oh. Ey. Fische scheinen hier zu sein, ne? Coming? Ja. Oh. Big one. Stunde 15, ja klar, wir können noch andere Sachen probieren noch, ne? It's behind it. Still. Oh. Ein Bass upgraden, das wäre jetzt geil. Kann ich einen so einen 30 cm Fisch noch Erbarmen haben mit mir? Mein Gott. Das ist kein Upgrade, braucht nicht großartig zu messen. Rein damit. Guter Fisch. Oh nein. Oh. Ja, brauche ich eh nicht. Ich dachte, jetzt habe ich den Dicken gefangen, ey. Fisch. Guter Fisch. Guter Fisch. Nein, ich glaub es nicht. Willst du mich verarschen? Kann doch jetzt nicht wahr sein. Ja, die sind richtig aktiv, die Biester hier. Leider nicht das, was ich brauche. So großer weg. Nicht nochmal beißen, ja? The newest Shimano Boost concept revolutionizes traditional lure design. Arma Boost delivers a unique and innovative lure joint system. The difference is clear. Arma Boost increases casting distance by roughly 40% versus comparable baits. Casting performance excels when it's windy, and a more natural, lifelike swimming action will enable anglers to target and catch more fish like never before. Arma Boost. No Maß. No fucking Maß. Wir müssen was machen. Ab zum Auto. Taktikwechsel. So kann das nicht bleiben. Ja, wir brauchen einen Spezialplan für die letzte Stunde. Got one, big one. Okay, and now let's see. It's an upgrade. It's 35. I release it immediately. There are many hunting. Go,
Go, go. Okay guys, so first one, 35, many hunting. Let's go. Sind da auch noch größere Fische im Schwarm, die Ton die Last-Minute-Titelverteidigung bringen können? Oder macht Dustin mit einem letzten Upgrade den Deckel drauf? Und wer holt sich Platz 3? Flo oder Patrick? Ein Fisch entscheidet. Ihr seht's, wir haben schnell einen Spotwechsel gemacht. Wir haben uns noch mal eine Brücke gesucht. Lass mal gucken, ob wir noch was finden. Oh, fuck me. Nein, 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 richtig guter Biss. Sollte Frequenzangeln werden. Biss. Oh, richtig guter Biss, ey. There was one. Big one. 10 Minuten haben wir noch. Schwierig, schwierig, schwierig. They're just really missing it. Oh, I see a big one. Take it. Oh, scheiße. 8 Minuten noch, glaube ich. Oh. Come on, how can you so picky? Biss. Oh, hängt. Das könnte ein dicker Bass sein. Ja, das ist auf jeden Fall ein dicker Bass. Das ist ein ganz dicker Bass. Willst du mich verarschen? Yes! Darauf habe ich geangelt. Darauf habe ich gewartet. Wuff! Unser Craw. Oh, yes! Ich glaube, ich spinne. Ich glaube, ich spinne. Geil. Yes. Guckt euch das an. Hier, der hängt hier noch. Ich habe selbst rausgerutscht. Unser neuer Skirted-Jig. Unser neuer Craw. Und der geht an die 50. Oh, End 40 hat er auf jeden Fall. Ist das geil? Über 0,5. Warte mal. Vorne dran. 52. Seht ihr es? Wie geil ist das bitte? Erstens wichtige Punkte, zweitens auf unseren Prototypen, unser Craw, unser Skirted Jig. Ganz langsam über den Boden geschliffen, wie bei uns zu Hause, mit Strofft, Fluorocarbon durchgängig, FC2, richtig geil. Und dann habe ich zum Kameramann gesagt, Biss, angehauen und dann war es direkt schwer. Ey, das waren ganz, ganz wichtige Punkte. Das ist die Entscheidung. Nach dem mit Abstand größten Hecht der Finalrunde holt Dustin den bei weitem besten Bass des Turniers, verbessert sein Scoreboard ein letztes Mal in signifikanter Höhe und liegt in Anbetracht der Tatsache, dass nur noch wenige Minuten zu fischen sind, nun uneinholbar vorne. Ja, dem geht's nicht so gut hier, glaube ich. Der hat seine besten Tage hinter sich, muss man sagen. Boah, das kann ein ganz wichtiger Fisch sein. At least I know now where a lot of big bass is. Found it a little bit too late for the competition, but we've had a lot of action here. It is what it is. Of course, I want to thank Westin for the opportunity and Hecht und Barsch to be here in Spain fishing the final. That on its own is a fantastic experience. Sadly for me, the fishing in the last 2 days was not good enough, I think, but we will see what it gives. So
we are going to head off and take some fresh clothes and a shower. Ja, die Hauptfische, die Full Card habe ich geschafft. Aber kein Upgrade. Aber trotzdem cool hier. Geile Natur, also sehr speziell. Coole Fischerei. Auch wenn sie bei mir nicht so ergiebig war. Ich denke mal, mit ein bisschen besseren Mindset, aber mit ein bisschen besseren Taktik. Vielleicht einfach Spots länger ausfischen. Hätte es besser klappen können. Hat es aber nicht. War trotzdem cool, mal wieder im Finale zu sein. Und bin gespannt auf die Siegerehrung, was es gemacht hat. Ich tippe auf Ton, aber ich draußen Dustin zu, ihn noch eingeholt zu haben. Lassen wir uns überraschen. Und euch natürlich Allzeit-Headlines. Raus so raus. Und habt immer eine gute Zeit am Wasser. Ciao, ihr Lieben. Es war tricky. Es war echt nicht einfach. Ich freue mich, dass ich eine Full Card geschafft habe. Ärgere mich aber ein bisschen, dass ich mich am ersten Tag mit dem einen Gewässer da ein bisschen verplant habe. Und ja, ich habe mein Bestes gegeben. Es wird nicht gereicht haben für den Pokal, da bin ich mir ganz sicher. Ich denke, es wird der letzte Platz werden, abhängig davon, ob die anderen noch Topwater gut gefangen haben oder jetzt quasi auch noch die Explorer Points geholt haben. Ich bedanke mich natürlich bei allen für den riesigen Support vor allem auch und natürlich auch bei meinen Sponsoren, gerade bei Stroft, für die ich heute hier antreten durfte. Vielen, vielen Dank und es hat mir Spaß gemacht. Vielen Dank fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch auch etwas Spaß gemacht und hoffentlich bis zum nächsten Mal. Macht's gut, euer Flo. Ich bin platt. Unglaubliche Schlussviertelstunde. Habe heute alles gegeben. Der Plan ist eigentlich ganz gut aufgegangen. Der 52er Bass war für mich das Highlight jetzt. Trotzdem, wie schon erwähnt, sehr, sehr starkes Teilnehmerfeld und deshalb kann man sich nicht sicher sein. Ich glaube aber, ich habe es aufs Treppchen geschafft, das glaube ich schon. Und vielen, vielen Dank an euch alle für den ganzen Support, für die Likes, für die Kommentare. Ich hoffe, euch hat der YPC 2023 gefallen. Ich gehe jetzt zurück zur Siegerehrung, nehme noch schnell eine Dusche und bin echt gespannt, wie die anderen so gefangen haben. Haut rein. Es ist Zeit für die letzte Ergebnisverkündung des YPC Bank 2023. Medaillen und Pokal stehen bereit. So, liebe Zuschauer, ihr wisst bereits, wer gewonnen hat. Die 4 Angler wissen es nicht und es kommt jetzt zum Moment der Wahrheit. Wir werden hier 3 Medaillen verleihen und natürlich den Pokal. Und die Angler werden erfahren, wer YouTube Predator Cup Champion 2023 vom Ufer geworden ist. Erstmal vielen Dank an euch alle 4, dass ihr den Spaß mitgemacht habt. Wir hatten alle keine Ahnung, was uns hier so richtig erwartet. Ihr habt hier noch nie geangelt. Ich bin selbst auch noch nie hier gewesen. Ich glaube, dass jeder sich irgendwo Hoffnung gemacht hat, aber auch gleichzeitig mit einer großen Ungewissheit hier hingereist ist, weil niemand wirklich wusste, wie es hier sein wird, wie man ans Ufer rankommt, wie man die Fische erreichen wird, was es braucht, um hier viele Punkte zu sammeln. Ihr hattet kein Training und ihr musstet es während des Wettkampfes herausfinden. Wie im letzten Jahr ist das Finale unter 4 Leuten ausgetragen worden. Das bedeutet, dass es einen undankbaren 4. Platz gibt. Ein Angler, der sich trotzdem als Gewinner fühlen sollte, weil er es bis hierhin geschafft hat, wird leider ohne Medaille nach Hause fliegen müssen. Und es war relativ knapp. Der Angler hatte am ersten Tag ein bisschen Schwierigkeiten reinzukommen, hat dann ziemlich gut aufholen können. Also heute Morgen war zwischen Platz 1 und 4 zwischenzeitlich echt kleine Distanz, punktemäßig. Doch dann ging die Pechsträhne weiter. Ich glaube, heute ging es auch noch mal in die Garage bzw. Werkstatt. Der 4. Platz geht an Patrick Marable von Fox Red. Herzlichen Glückwunsch. Danke für die Veranstaltung. Ich meine Finale. Wir machen weiter mit dem 3. Platz. Man kann hier, glaube ich, echt von einem Blitzstart sprechen. Leider dann am ersten Tag ein bisschen verzettelt, viele Stunden verschwendet an einem See, der dann keine Fische gebracht hat. Genau auf sowas haben wir uns aber eingestellt, dass genau sowas passieren kann, weil eben keiner wusste, was hier zu tun ist. Trotzdem möchte ich mich für eine hervorragende Leistung bedanken und dir zum 3. Platz gratulieren. Lieber Flo Hassenflug von Stroft. Herzlichen Glückwunsch. Danke, mein Lieber.
Jetzt wird spannend, jetzt wird spannend. Ja, Jungs. Alle 4 Angler haben die Karte voll gemacht. Alle 4 Angler haben sich Topwater-Punkte geholt. Aber nur 2 Angler haben sich auch die Explorer Points holen können. Das sind Dustin Schöne und Ton van Ham. Wir wissen jetzt schon, der YPC Bank Gewinner 2023 steht bereits einmal hier auf diesem Pokal. Denn Dustin Schöne gewann die erste Edition 2018 und Ton van Ham ist der amtierende Champion, der als erster YPC-Gewinner überhaupt wettbewerbsübergreifend den Titel verteidigen könnte. Ton hat die besseren Zander gefangen, Dustin den größten Hecht in der Gruppe, ganz früh. Aber weil Dustin auch die beiden größten Bass gefangen hat, ist er YPC Champion 2023. Yeah, great result. Was tough. Herzlichen Glückwunsch. Congratulations, Ton. Thank you. Herzlichen Glückwunsch, Champ. But you never know. Maybe after Berlin. You'll all be at the fair. Herzlichen Glückwunsch, Dustin Schöner. Yes. Team Nace. I was so afraid of you, man. Yeah. Fucking hell, Jay. Annoying him the whole way back. I think you think it's enough. Do you think it's enough? Patrick, du hast nur 3-mal überhaupt teilgenommen am Turnier, hast es 3-mal unter die letzten 4 geschafft. Das ist wirklich außergewöhnlich. Danke. Das ist sonst niemandem gelungen. Oh. Da bist du der Einzige. Bist du stolz oder überwiegt vielleicht ein bisschen auch die Enttäuschung, dass es dieses Mal nicht zu einer Medaille gereicht hat? Also auf keinen Fall bin ich jetzt enttäuscht, dass es nicht gereicht hat. Ich muss ehrlich zugeben, habe damit gerechnet, weil ich wusste, dass sehr starke Angler hier sind und meine Lieblingsfische, die Barsche, keine Rolle spielen werden. Und das hat mir schon ein bisschen Kopfzerbrechen bereitet. Bass hatte ich mehr erwartet, lief einfach nicht, weil ich mich einfach viel zu lange mit Zandern und Hechten aufhalten musste. Beziehungsweise Hechten nicht, eigentlich nur Zander. Ich kann nur sagen, ich war nach dem Turnier noch mal 40 Minuten am Wasser und hatte direkt 2 Fehlbisse und 2 Zander gefangen. Keine Ahnung, warum es im Turnier nicht geklappt hat. Aber so ist das Angeln. Alles super. Flo, du hast letztes Jahr dein YPC-Debüt gefeiert und bist dann nicht weitergekommen in der ersten Runde. Obwohl, glaube ich, viele dich als relativ starken Angler eingeschätzt haben, auch weil du sehr viel Erfahrung mitbringst. Dieses Mal lief es sehr anders. Du warst extrem überzeugend in der Vorrunde, vor allem in der Zwischenrunde. Wie zufrieden bist du mit dem Abschneiden insgesamt? Ich bin persönlich super zufrieden. Ich glaube, letztes Jahr war es der Zander, der mir so ein bisschen das Genick gebrochen hat. Dieses Jahr habe ich Zander trainiert, geübt und das hat sich belohnt gemacht, wie man ja gesehen hat. Und ich freue mich, dabei gewesen zu sein hier im Finale. Allein die Teilnahme war für mich ein totales Highlight. Dass es jetzt noch der 3. Platz geworden ist, ja, ich bin total glücklich. Ton, after your win last year, I know that many of the audience expected you to be very good this year as well, and you were. It was close, but I think to finish second after being first is still extremely good. I know an angler who did that in the YPC boat. His name is Dustin Schöne and Felix Wegesser. I think, yeah, it's not the worst lane. no, for sure. No, it's a pity one, but it was, the difference is also pretty big. I had lots of fish every day, but mostly smaller. The topwater bass was not really a problem, but somehow the bigger ones, they didn't hook. But that's fishing, and I guess everyone has lost big fish in these 3 days. So
I want to thank the organization. I mean, we were again in a beautiful country, in Spain. The temperature was a bit harder to manage, 30 degrees every day, but in the end it was a beautiful experience, and I'm happy to be again here, that's for sure. Wir drücken dir auf jeden Fall die Daumen, dass du nächstes Mal wieder so weit kommst und dann geht es ja vielleicht noch mal 1, 2 Stufen hoch oder sogar 3. Dagegen hätte ich nichts einzuwenden. Aber auf jeden Fall danke für das alles hier. War wieder ein krasses Erlebnis und unfassbar geil. Sehr Vielen gerne. Dank. Sehr gerne. Vielen, vielen Dank fürs Mitmachen. Richtig geile Performance. Danke für alles. Wir hoffen, dass du nächstes Jahr wieder dabei bist. Vielen, vielen Dank. Last year, before I handed over the trophy to you, I remember a sentence you said, if I didn't win, I could not have done anything else. I did my best and I didn't take one bad decision. How was it this year? I made some bad decisions. Yeah? I think, yeah. I should have been more focused on the bigger bass, and I should have used the morning hour today on a different spot, I guess. But you never know, because I could have done that and then said, no, I needed to do what I did today. So you never know. Did you miss the polders in Spain? I missed the polders, yeah. I needed a big pike, but there are no polders here. We've driven through some polders, I guess, but they were all dried out, so not much to catch there. Ton, congratulations Thank to you. a crazy good performance again. You are the future, man. Die letzte Teilnehmerstimme gehört dem Gewinner. Wie fühlt es sich, nach 5 Jahren wieder ganz oben zu stehen? Ja, es fühlt sich extrem gut an. Ich bin immer noch ein bisschen nervös, wie man sieht vielleicht. Kann gar nicht stillstehen. Ich freue mich einfach. Ich glaube, der erste Fisch, den du in diesen 3 Tagen gefangen hast, der war nicht so ganz gewollt. Es wird dir ja manchmal nachgesagt, dass du nicht unbedingt auf der Schattenseite des Lebens dich befindest. Ja. Hat es sich für dich gut angefühlt, dann auch noch nach diesem mutmaßlichen Glückshecht, der so, sage ich mal, nicht geplant war vielleicht, auch noch ein paar Fische nachzulegen, die auf jeden Fall auch für die Wertung extrem entscheidend waren und auf jeden Fall so geplant waren? Ja klar, es war natürlich gut, weil dieses Glücksargument, wie du schon sagtest, höre ich ständig. Netzwerk oder Glück kommt immer. Netzwerk war hier nicht vorhanden und ja, Glück hatte ich mit dem Hecht zweifelsohne. Aber wie du schon gesagt hast, ich war sehr, sehr happy, dass ich dann auch noch die Bass in guter Größe fangen konnte. Und vor allem meine Taktik, die ich mir zurechtgelegt hatte an jedem Abend zuvor, eigentlich bis auf den zweiten Tag immer aufgegangen ist. Also da war ich schon sehr happy. Gestern warst du nicht ganz so glücklich. Du hast, glaube ich, 2 Fische in die Wertung eingebracht. Ich glaube, 2 56er Zander waren es. Und warst schon ein bisschen down nach dem Tag. Und man hat gemerkt, du bist dir nicht so mehr so sicher, wo du stehst in der Tabelle. Wie war es heute? Mit welchem Gefühl bist du nach Hause gekommen? Als ich heute nach Hause gekommen bin, habe ich schon gedacht, ich habe einen Platz auf dem Treppchen geschafft. Und das hat mich natürlich erstmal glücklich gemacht. Aber auf der anderen Seite war ich extrem nervös, ob es jetzt dann gereicht hat. Weil wenn man performt oder wenn man das Gefühl hat, man hat gut gefangen, dann will man natürlich auch gewinnen. Und ich wusste halt, dass die anderen Jungs auch extrem stark sind. Patrick hat so oft bewiesen, dass er auch mal von 0 Punkten einfach mal direkt ohne Augenzwinkern in die nächste Runde kommt. Deswegen hatte ich schon Angst vor all den Anglern, dass die auch gut gefangen haben. Und ja, bin froh, dass es am Ende doch gereicht hat auch. Du warst vorher, meines Wissens, der einzige YPC-Angler mit 2 Goldmedaillen. Jetzt bist du der Einzige mit 3. Eine YPC Boat, eine beim, ja jetzt mittlerweile nennen wir es YPC Bank, aber ehrlicherweise war es eine Mischung aus Ufer und Bootsangeln damals in der allerersten Staffel. Ja. Jetzt auch noch mit einer reinen Ufermedaille in Gold. Ja. Herzlichen Glückwunsch dazu. Vielen Dank. Sehr, sehr verdient. Dankeschön. Und auch nochmal vielen Dank an euch. Ja? Extrem viel Arbeit reingeflossen, das merkt man. Man sieht, wie aufwendig das ist, auch im Schnitt und so weiter, was die Zuschauer nicht sehen. Haben die alle, die ganzen Leute, die auch mit uns mitrennen müssen, die Kameramänner, echt gut gemacht. Also Hut ab. Vielen, vielen Dank. Das freut mich, aus deinem Munde besonders zu hören, weil du ja dann doch vom Fach bist. Ja. Ne, ich finde, man sieht, ihr verbessert euch jedes Jahr und es macht echt Spaß. Und der YPC ist einfach das beste Turnier Europas jetzt, würde ich sagen. Da gibt es keinen Zweifel dran. Ich würde sagen, das können wir, oder würde ich gerne so stehen lassen. Vielen, vielen Dank, Dustin. Danke. Oh Mann, ey, jetzt bin ich aber happy, Alter.
Vielen, vielen lieben Dank euch Zuschauern, dass ihr uns wie immer so die Treue gehalten habt, jedes Mal eingeschaltet habt. Die Quoten waren wieder überragend. Vielen, vielen Dank dafür. Es ist nicht selbstverständlich für ein Format im Angelbereich, dass das so viele Leute interessiert. Vielen, vielen Dank an alle Sponsoren und alle Teams, die mitgeholfen haben, hier dieses Projekt zu finanzieren. Das ist natürlich auch ohne Geld nicht machbar und ohne finanzielle Unterstützung zusätzlich zum Support von euch Zuschauern brauchen wir auch das. Vielen, vielen Dank dafür. Und dann möchte ich mich ganz herzlich bei meinem Produktionsteam bedanken, die wirklich wieder alles gegeben haben, ob es hier draußen war, in der Hitze oder in Holland, über Stock und Stein gekraxelt sind oder die vielen, vielen, vielen Stunden natürlich auch im Büro. Denn das, was hier vor Ort passiert, ist zeitmäßig gesehen tatsächlich nur die Spitze des Eisberges. Da möchte ich mich auch ganz herzlich bei allen bedanken, die da mitgewirkt haben. Und ja, die letzten Worte in dieser Staffel hat natürlich wie immer Charles Rettinghaus. Macht's gut. Dustin Schöne gewinnt also nach einer überragenden Gruppenphase, einer überzeugenden Leistung im Halbfinale und dem mit Abstand besten Finalscore zweifelsohne sehr verdient den YouTube Predator Cup Bank 2023. Ton van Ham war in den Niederlanden erneut extrem stark. Im Finale funktionierte das Zanderangeln sehr gut. Beim Hecht und auch beim Bass hätten es für die Titelverteidigung etwas größere Exemplare sein müssen. Unglaubliche Leistung trotzdem, in 2 Jahren hintereinander Gold und Silber zu gewinnen. Flo Hassenflug und Patrick Marable, die in Holland beide extrem stark performten, durchlebten während der 3 Finaltage sehr gute, aber auch sehr frustrierende Phasen. Letztlich reicht es für Flo auch ohne Wertungsfisch an Tag 3 ganz knapp zur Bronzemedaille. Patrick Marable fährt mit leeren Händen nach Hause, kann jedoch sehr stolz darauf sein, als einziger Angler in den letzten 3 Jahren immer unter die letzten 4 gekommen zu sein. Doch nicht nur die 4 Finalteilnehmer machten das Turnier zu einer großartigen Staffel. Die 24 Anglerinnen und Angler gaben alle ihr Bestes. Sie schmiedeten Pläne, die mal besser, mal schlechter aufgingen, hetzten von Spot zu Spot, mussten Fehlbisse, Aussteiger, lange Durststrecken, Staus und Autopannen ertragen und fingen viele und zum Teil wirklich außergewöhnliche Fische. Wie immer beim YPC sahen wir echtes, ungeskriptetes Angeln. Freud und Leid lagen stets nah beieinander. Nach diesem aufregenden Finale wünschen wir euch allen frohe und geruhsame Feiertage, einen guten Rutsch in ein gesundes und fischreiches Jahr 2024 und viel Spaß beim Shoppen in unserem Weihnachtssale. In wenigen Wochen beginnt bereits der YPC Bass 2024, den ich, da er auf Deutsch ausgestrahlt wird, zum ersten Mal begleiten werde. Mein Name ist Charles Rettinghaus und ich sage für dieses Jahr ein letztes Mal Ciao. Bleibt gesund.